Salut mitenand. Heute bin ich mal ein bisschen am Strand am Spazieren und schaue da, wer Ja, sammelt da im grüß dich. Zeug umeinander. Du bist am Hoi miteinander. Nein, Salut. Fucking Chilo! Jetzt bin ich gerade rausgefallen. Ein Seich. Der Schuld ist dafür umso geiler. Irgendein Problem. Ja. Wo geht's durch? Richtiger Zappel-Philipp. Ja, was hat der schon kürzlich angefangen? Kann ich auch nichts machen. Ist das der So, jetzt. Alkoholentzug? Ja, Kann man mal ein ist bisschen leider so. zappeln. Manchmal tue ich mir ein OB in Alkohol dünkeln und dann in den Arsch stopfen beim Arbeiten. Dann stinke ich nicht so aus dem Mund. Scheiße, Ja, wo kommt die auch so. Idee her? Du? So Nebeninformation. Aber von unten ist es schon auch noch geil, so zum Anschauen. Also, Ja, voll. Ja, schon. Ich glaube, ja. Ah, der Schulte hängt da vorne. Das ist wieder dein Anfall. Kann nicht zu lange unterdrücken. Wo bist du? Bist du auch unten? Ah, du bist am Schwimmen. Ich bin auch unten. Wo bist denn du? Ich bin jetzt auch unten. Ah. Ich sehe dich jetzt nur schwimmen. Ja, ich bin auch noch am Schwimmen. Aber jetzt schaue ich mal mit dem Köpfchen raus. Kuckuck. Ah, erst wenn du Bei mit dem mir Köpfchen schwebst. draussen bist. Wie? Ich schwebe dabei. Erst wenn du Oh mit nein, dem jetzt bin ich Köpfchen schon- draussen bist. Ist das- Oh, zu weit raus wieder. Und ich fliege jetzt auch. Ja, Aua. Oh. Aua. jetzt Ist aber noch schwierig, zum nicht rauszugehen da. Ja, schon. Jetzt bist du am Zittern. Mit dem Messer in der Hand. So. Der Psycho da. Hey, hey. Oh, Oh. nein. Tot. Ja, scheiße nochmal das. So, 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 also, ihr habt sicher eine Lässig. Mission vorbereitet. Natürlich. Und die heisst Ich habe drei Missionen. Geschäftsschädigung. Aha. Drei Missionen. Ja. Ich habe nur eine, die mehr als zwei Player ist. Wo wir noch nicht gemacht haben. Ich bin aber nicht sicher, ob wir nicht meine schon gemacht haben. Haben wir die 70er schon gemacht? Die wilden 70er, ja, keine Ahnung. Ich denke es. Hat jemand die Liste zur Hand? Ich habe es eben nicht abgekürzt. Also ich habe Ja, ich ich hab bin am Diamonds Schauen, for ne? Trevor. Den haben wir, glaube ich, noch nicht gemacht. Aha. Und Heli Verfolgungsjagd. Haben wir, glaube ich, auch nicht. Das tönt aber geil. Ja, machen wir Diamonds Are for Trevor. Wie viel sind Sir Trevor? Diamonds. Haben wir den Ah. machen, oder was? Mhm. Shine Oh. bright like a diamond. Sorry, Nicht schlecht. Durchgegangen mit mir. Hast jeden Was ist das? Ton getroffen. Ja. Töne, wo man gar nicht treffen sollte. Diamonds Are for Trevor. Ja, genau, den haben wir noch nicht. Ja, dann wer tut denn starten? Ja. El Knoto. Gestartet. El Knoto Grande. Knot, Knot. Knoti Not. Knot, nicht Knot. Kannst du Seemannsknoten? Knopf. Knopf. Seemannsknopf. Aha. Ich bin so allein da. Hast du schon Einladung geschickt? Ja. Aha, so. Das erklärt so einiges. Hä? Sehr schön. Shine bright like a diamond. Ja, Level 61. Nicht schlecht. Ja, nützt mir aber gar nichts, wenn ich mein Auto nicht finde. Dein Wegen Auto. dem habe ich ja mein Level so hoch gemacht, wie es jetzt ist. Aha. Weil dann ja Stiehlt die Diamanten. Tuning-Teile Ist es weit weg? verfügbar wären. Oh ja. Ganz am anderen Handy. Bei dieser Mission ist natürlich nicht in der Nähe. Gehen wir zum Flughafen. Sicher wegen dem neuen Update wieder. Ja? Und mein Auto hängt schon halb in der Zeug Zu raus. Geld parkiert. Ja, Weißt du was? entweder machen wir ein Taxirennen. Ah, geht das in der Mission? Nicht da Ja, drauf so- rühren. Die explodiert jetzt dann gerade. Ja, aha. Ich denke, ein Helikopter wäre gescheiter. Ja, meinst du? Wir haben doch so viel zu besprechen. Ja, wenn du möchtest. Ist der schnell da, der klassische Wagen da? Ja, ist einmal tuned, aber nicht groß Aha. Ja, weil man kann doch aussen sich hangeln, oder? schnell. Ja, das kann man ja. Ich schaue, die Bombe geht noch in die Luft. Was haben wir vor? Shine bright like a diamond. Ah, so. ja. Das sind recht viel. Wie hängst du dich dran? Ja, musst einfach irgendwie Dreieck drücken. Jetzt bist du. Chine. Egal. Gut. Geht Das auch Geile so. ist, ich habe meine Karten ausgeblendet, ich sehe gar nicht, wo durchfahren. Ich tu dich lotsen. Oh nein, du ey. Das auch noch. Moment schnell. Nein, ich komm nicht rein. Was machen die beide? Pause? Ja, ich habe schon meine Karte. Jetzt ist gut. Diamond. Nein, nicht den Schulti rausholen. Ja. Dein Ziel ist, mich nicht abzuwerfen. Okay. Hast du den Kopf angeschlagen? Ja, fast. Gibt es irgendein Schere, Stein, Papier, wo man für das Teamspeak kann machen Dieser Mensch. kann? Ja, irgendjemand muss vorlesen. Aha. Ja, ich Ja, kann du leider sagst nicht. zuerst, was du hast. Ich sag nachher, was ich habe. Okay. Schere, Stein, Stein, Papier. Papier. Oh, ich kann Schere. Und Stein. Ist das wirklich Denkst du fair? easy? Wir können auch auf drei machen. Ja, eigentlich hätten wir ja die technischen Möglichkeiten und so. FaceTime und so Zeug, oder? Ja. Theoretisch, ja. Aber ich finde scheiße, dass die Gamefiguren das nicht können. Aber du liest noch gern, oder? Habe ich gemeint. Nein. Das ist im Hobby von deinem Spieler da. Steht doch lesen. Ja, schon. Aber lieber im Stillen. Missionsbeschreibe und sonstige Magazine. Also komm, machen wir doch wieder, jeder liest ein Sätzchen. Okay, Moment, Gut, ich muss dann. schnell. Also außer der SMS Knot aufmachen. natürlich. Notfall. Der Knot darf natürlich fahren. Ich kann schon. Ist ja Automat. Nein, nein. Autopilot. Mhm. Also ich fange an. Diamonds are for Trevor. Das ist so ein Sack, das ist kein Satz. Was? Also, Titel. wir haben Informationen, dass eine Ladung Diamanten durch Paletto Bay transportiert wird. Ron sucht schon länger nach ein paar Steinen, um eine. Ah, Ist lustig. sorry. Ist so lustig. Also nochmal. Ron sucht schon länger nach ein paar Steinen, um einen Laser zu kalibrieren. Oh nein. Mit Jetzt. dem er UFOs abschießen kann. What the Wir können die Steine aber auch verkaufen. Naja, wie auch immer, die Steine sind entscheidend für die Zukunft von TP Included. Corporate. Ja, das so. Wir zahlen gut. Ja, kurze Scheisssätzchen. Im Anleger in Paletto wartet ein Boot, mit dem du flüchten kannst. Leck es Huren Dussel. Gut, um was geht's? Stein. Steine und Laser kalibrieren. Ne, kenne ich schon. Schon klar, schon früher gemacht. Laser kalibrieren. Laser kalibrieren, das hasse ich doch. Ja. Gibt es so Drucker, oder, wo du das musst? Nein, Ah ja. Mal nicht. Das bringst du doch nie an. Davon. Es gibt doch einen, wo den Laser musst kalibrieren. Ja, gibt's schon. Aber nicht gleich als drei. Ja, genau. Also so Schräubeli so in Klick-mässig so. Ja, genau. Das ist gar nicht schön. Ja, immer noch 3 Kilometer. Der hängt immer noch dran. Ui. Ja, schon. Ui. Ui. Ganz easy mit Thomas, einer Hand. Wie war es in den Azoren gewesen? Hast du auch mal GTA gespielt in den Azoren? Ja. In real life, ja. Schon. Gut, wir sind auch etwa so um die Insel herumgefahren. Dem alten Ja, Auto. so spannend gewesen. Mit einem schönen Ford. Fort. Okay. Yes. Hat es jetzt so eine Hauptstadt irgendwie? Ja, Ponta Delgada. Viele Wohner. Na, nein. Halb so viel wie auf der ganzen Insel. Also ja, keine Ahnung, weiß nicht. Aber nicht so, also keine richtige Stadt, so mehr so. Nicht so viel wie Spreitenbach. Zürich. Ja, wahrscheinlich etwa wie Spreitenbach, ja. Ah, okay. Nein, vielleicht ein bisschen mehr, aber ja, Das ist wahrscheinlich, dass vergleichbar. du wie die eigene Westentasche. Ja. So, jetzt sind wir denn da. So. Ah, da ist doch Ist eine also Bank. gut gefahren. Ja, genau. Da kann man, glaube ich, rein in die Bank. Ah, Das könnte man dann machen, wenn wir da fertig sind. So. Still die Diamanten. Oh, Ah, oh. voll. Hier mit Posten. explodiert. Auf Wiedersehen miteinander. Wieder Scheiße. schauen. Oh, da wartet schon auf uns. You think you're hard, do you? Deine. Oh. Nein. Jetzt habe ich fast keine Energie. Was müssen wir überhaupt machen da hinten? Rock klauen wahrscheinlich. Diamant. Fall back! Oh, Wow. Jesus! Wow, da ist ja nochmal einer. Oh nein, nicht sterben, sterben. Stürbe, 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 stürbe im Sauseschritt. Bumm. Schön. Spielverderber, du hast das persönliche Fahrzeug eines anderen beschädigt. Schon? Mhm, mein schönes Fahrzeug. Hast Ja, du das ist dort am hinten Anfang. parkiert? Ja. Also beschädigt, aber nicht geschlissen. Ja, da ist eine Sprengladung dran da. Ah. Weißt du nicht mehr? Ah, ja. Ich habe doch noch gesagt, sie geht sicher in die Luft. Oh ja, das habe ich jetzt voll vergessen. What a pansy! Machen wir es nochmal. I'm so sorry. Sind die beide tot? Ja. Aha, ja super. Ja, aber mach doch. Du bist ja der Filmer. Ich mache jetzt Ich gebe dir Rambo. ein bisschen Tipps. Okay. Ich sehe nur einen Baum. Noch Snack einsammeln? Jetzt keine, okay. So, also da hinten ist was. Nehmen wir doch nicht den Karren. Ist noch ein cooler Druck. Ja, ist gerade da vorne zum Abgeben. Ja. Schleichen wir uns da durch. Super. Aha, wo hast du jetzt die Diamanten her? Vom Boden aufgelesen. Zum Anleger. Ja. Shine bright like Bachbuch. diamond. Das war recht Widerstand gewesen bis jetzt. Ist sportlich. Oh, shine bright. Oh ja, das ist eine richtige So high. Oh. Was ist denn Mission. jetzt? ja grad da vorne. Wie gerne wäre ich dabei. Aber jetzt kommen sie dann wahrscheinlich. Noch richtig Oder es kommt gar niemand, du musst einfach 5 Kilometer mit dem Gell, das könnte auch sein. Einer ist um Oder die 5 Insel Kilometer fahren und am Schluss kommen 20.000 Leute. Ja, genau. und stirbst. Da laufst du in, Ein Helikopter. in die Turbine rein. Ja, Ja. Das Soll ist ich schon sehr umbringen? blöd gewesen. Was? Ja, das schaffe ich eh nicht. Ja, komm her. Ein bisschen mehr Selbstvertrauen. Sie schicken Luft- und Seeeinheiten. Ja, es zur ist nicht so weit. Verstärkung. Es ist nur bis zu dieser Brücke, wo der Can You Beat das letzte Mal war. Aha, jetzt ist schon der Heli. Im Ja, der ist schon bei Anflug. dir jetzt. Eine neue Folge. Oh. Ich bin schon fast tot. Oh, Ja. Ei. Gut, jetzt wissen wir's. Es ging ja schnell. Ich hoffe, wir sind gerade dort. Ja, das schon. Ja. Dort. Oh, ich bin 62. Ui, gratuliere. Du, Mersen. R2. Düse, düse, düse. Oh. Nur ein Neustart. Oh, hast vergessen. Mir passiert schon jedes Mal so ein Scheiß, hä? So Ja. Klettbomben an und vergiss es und. Ei, ei. Ist ja noch erst gerade rausgekommen, das Game. Es braucht eine gewisse Zeit, bis das. Ja, schon. Er ist gerade rausgekommen. Wann ist es rausgekommen? Ich weiß schon gar nicht mehr. Irgendwie September. Ja, dort noch. Ciao. Das muss ich mal zählen. Oktober, November, Dezember, Januar, Februar, März, April. Schon 7 Monate. Und wann ist Multiplayer rausgekommen? Ich glaube 2 Wochen später, oder? Aha, okay. Ja. Gut. Heisst. Neues Spiel. Neuer Nice. Haben die wirklich die Nerven, um die Heist irgendwie erst ein Jahr später rauszubringen? Mhm. Wahrscheinlich im Sommer, wenn niemand Zeit hat zum Game. Mhm. Komm, die bringen es doch gerade mit der PC-Version raus. Gell, wahrscheinlich. So. Leider kein Platz. Dann zeige ich halt unseren Zuschauern die schöne Landschaft. Ja, ist nicht so weit. Wo ist denn dein Auto? Ja, irgend so ein Depp hat sich in die Luft gesprengt. Schau mal, der Asshole da. Ja, dann kann man von dieser Seite angreifen. Aha, ja, wir müssen ja nicht immer, wir können ja auch ein bisschen, hä? Hinten durch. Jawohl. Was ist denn da los? Ist denn der da hinten gefahren? Sehr interessant. Mach schon, arbeiten. Wer ist denn im blauen Oberteil? Ist das ein von euch? Nein. Okay. Das ist irgendein Zivilist. Wo schießt du dich auch drauf? Is there a problem here? Nein. Yes, there is a problem. Wieso zeigt es bei mir am Radar immer so hure viel an? Was, Gegner? Oh, jetzt kommen aber Autos. Ui, ui, ui. Oder wo ist da? Mal ist Ah, das ist so ein Automobil. I'm changing clips. Nochmal eins. Achtung, Granate. Ja, hi. Vorne auch, die sind vorne nicht gekommen. Ja, schon. Gut, wäre unfair gewesen, du allein, oder? Achtung, Grenade. Gerade alle drei. Sie wäre. Oh, gerade der Hydrant in die Luft gehauen. ey. Oh, Da hat eine Abkürzung. mich spickt so. Oh. Jetzt ist fertig, Full Cap. Fertig lustig. Ist da die Polizei gekommen, oder was? Tönt das so? Ah, die Feuerwehr wahrscheinlich, ja. Knoten hat heute den ganzen Tag ohne Saupen gepfiffen. Wenn das Zeichen mal nachläuft, dann Ja, sind gell. wir los. Oh, passt auf, du. Ui, das ist Geht's, Schulti? Salto mortale. voll auf dem Rücken gelandet. Ja, schon. Schnicks. Hat gut ausgesehen. So. Den Heli schauen. Ja, was machst du da? Schulti läuft auf meinem Grind um. Du bist da schön langsam runtergeglitten. Mir ist der Koller in der Luft gelaufen. Ja. Ja, der Collar, ja. Das Verlassungshurenpier da. Hä? So, dann verstecke ich mich mal hinter dem Rettungsring. Also, ich will gerade wieder aussteigen. Ist wahr? Ja. Nein, warte, komm, wir steigen alle aufs Boot. Das ist, glaube ich, am gescheitsten. Müssen wir eigentlich das Boot nehmen? Könnten wir jetzt nicht wieder an Land und das Auto nehmen? Aha. Könnten wir Fahr vielleicht mit auch. dem Boot zum Abliefern. Wieso stehst du mir auf dem Kopf rum? Excuse. Das war keine Absicht. So, wo ist denn der Heli? Kannst du die Grosswaffe auswählen? Lass mich schauen. Sniper oder so? Nur Pipi eigentlich. Okay. Leider eben auch. Kann man mit dem Pipi eigentlich den abholen? Wieso kann ich jetzt. Ah, ich bin am Fahren. Kannst ja aufstehen, Aha. wenn wir stehen. Wir schwätzen. Aha, ja, okay. Kannst du Möglichst schnell übereinander schiessen. Ah, du stirbst schon fast. Schiessen. Schiessen. Und einsteigen. Oh, jetzt bin ich da hinten. La, la. Ja, schieß doch auf schwimmende Leute. Urtubel, ja, genau. Keine Leben mehr. Ja, nein. Ja. Ich hätte es auch verwünscht. Scheiße, nein, ich sterbe. Hey, ich habe schon zwei. Es geht. Ah, stürzt ab. Oder so. Er landet. Wolltest du mitkommen? Ah, jetzt ist Ja. es explodiert. Sprünge. So. Jetzt kommen dann noch zwei Helis. Ja, der Trevor hat gesagt, kein Boot und Flugzeug, aber da sind sie schon. Oh, da Oh hinten. ja. Oh ja, jetzt aber geht's ab. Hei. Oh, Scheiße. Oh nein. Ich habe nicht vorgeschaut. So geil. Oh nein. Voll gestrandet. Warte, können wir auch das andere Boot nehmen? Nicht, ne? Wieso wartet ihr dort im... Warte, wenn wir ein Cargo-Boot holen? Erleben wir die Spreitefax von ihrer besten Seite. Nein. Und wenn wir zweimal da reinhaut... Ich mal schnell da... Mechaniker. Aha, ja, das sind sicher I can't einer. bring it right now, boss. Ah, verdammt. Geht nicht. Meriwether Ja, hat nein. Dienst wieder eingestellt. Dienst eingestellt. Dort draussen hat sich ein Schiffli. Ist das nicht? Ja, schon, aber wir müssen eben das Boot nehmen. Ja, So, komm mit mal. dem Schiff sonst dich anzustossen. Vielleicht lang. Aha, ja. Fetz ist weg. Ich kann es nicht einmal hauen. Ist der Baseballschläger nicht? Das kommt immer gut. Ich wollte einfach ein Boot hauen. Ja, jetzt ist Oh, Mm. Bot würde zerstört. Dumme Mission. Jetzt so gut angefangen. Also ja. Bis auf der eine gestorben ist. So, jetzt aber. So. Jetzt wissen wir es geht. Neustart? Ja, sehr gut. Hat's noch gelangt? Jo. Yeah. Spreiti. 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 Spreiz die. Spreiz der Hoxen. Soll ich das mal überhaupt aufs Schiff mitkommen? I'm on the clock. What you want? Some wheels? Wir brauchen schon ein paar Leute, die auf den Heli schiessen. Ja, kennst du mich? Nützt eh nicht. Mach eh alles falsch. It's on the way. Nein, nein. Das mag Lebensschuh. Something wrong? Oh nein. Oh, das gibt hure Kinder. Von vorne? Oh nein, bist Oh, ich bin jetzt mit reingefallen. Von der Seite ist es zwar noch gut gegangen das letzte Mal. Wow! Hure viele Leute! Jesus! Nothing in this! Wow. Explosions, du. Bist du dort hinten am Rumsäckeln? Ich hab mal das Päckchen geholt. Was ist der Verein dort hinten? Ah, das ist so ein komischer Zivilist. Also, jetzt vorher schon zwei, drei. Ja. Jetzt kommen keine Autos. Ich bin am Abfangen. Ah. Ja, normal. Ja, sehr gut, sehr gut. Ich will wirklich nicht aufs Boot. Ich scherze nicht. Mhm. Aber ich bin schon bald wieder tot. Ja, komm mal zum Hafen und dann. Ja, der halt. Soll ich wirklich? Ich kann mich doch irgendwo hinter einem Baum verstecken. Ja, kannst auch. Kannst auch in die Garage reinstehen. Oder ich kann ihn ablenken. Oder kannst da unten zu so einem Hütchen. Kannst du dort. Du, ich fahre einfach parallel mit euch mit. Mhm. Das wäre auch noch etwas. Als Backup-Lösung. Das ist auch noch der Pleasure. Als Falls man Backup wieder vom Backup. strandet, kannst du uns helfen. Ja, wenn alle Stricke reissen, übernehme ich das Ganze mal in die Hand. Zeig's euch gern. So, der Kelly. Der Kelly. Mal schauen, ob ich ihn Kelly ablenke. Ah, der. Ist da aber das Boot? Da, komm schon, du verfluchter Hurenbock. Nicht so. Nein! Mm. Wieso kommt er aus dem Boot? Ist nicht drauf reingefallen, hä? Froschkopf da. So. Oh, ein böses Boot. Ja, oh nein! Mm. Ah, fick. Aha, wo ist das böse Boot? Wo ist der Heli? Ah, Schauen wir mal dem Jacko zu. Ist der da so Nein, komisch? wer tot? jetzt werde ich nervös. Auch tot. Jetzt muss ich das wieder. Muss ich das Ganze mal in die Hand nehmen. Tut sich überhaupt irgendetwas? Sieht mal lustig aus da am Gut, Strand. der Heli interessiert sich gar nicht für mich irgendwie. hä? Du musst das Boot zuerst holen. Du auch nicht für den Heli, dunkt's mich da. Sieht so aus. hä? Ja gut. hä? Also ich versuche es ein bisschen spannend zu gestalten. hä? Mhm. Ohne Gewehr. So, schon mal der erste Stunt da. Ah, fuck Ui, nochmal. ui, ui. Nein, bitte nicht. Spannend. Nein, den hol ich noch. Ja, Ja, hol ich kommt, noch. kommt, kommt. Der kommt noch. Nein, jetzt ist er versoffen. Gluck, gluck, gluck. Ja, musst eh rausschwimmen. Meinst du, muss ich? Ja, Ah, aber ist nicht von da. Ja, er schiesst aufs Boot, der Heli wahrscheinlich. Wer hat das Boot kaputt gemacht? Heli. Der schießt einfach immer aufs Boot. Hell E. Hell yeah. Yeah. Das gibt wieder eine rekordlange Episode. Nein, das ist super. Gut, man muss vielleicht dazu sagen, wir haben jetzt ein bisschen eine längere Pause gemacht. He? Wegen Ferien und sonstige Probleme. Geile Pmö. Gell? Das ist ein schöner Kern. Ich habe die Abkürzung leider nicht. Ja, kannst ja rund um die Insel. Und jetzt nicht voll reinfahren. Ja, gut. Au. In sicherer Distanz. Okay. Ich mache jetzt wieder den gleichen Trick wie das letzte Mal. Ich schieße einfach Bomben. Tu das. Nein, das ist so gut. Oder schon? So. Päckle Hämmer. So, Ja, also. Noch ein paar Also. Snacks essen. Autos. Oh nein. Oh, Bastardos. Bastardos numero due. Ich will auch. Oder Schein- Nummer 3. Eimen. Diamond. Also, ich versuche mal die gleiche Taktik wieder machen wie vorher. Ah, mit vorbeifahren. Ja, einfach vielleicht, ich mache es besser als vorher. Jetzt komm mit dem Auto an den Strand, dann können wir ein bisschen in Deckung gehen. Ja, das stimmt. Wäre nicht schlecht. Oder kommen beide mit Autos? Ich bin schon beim Boot jetzt. Ja, noch nicht gerade einsteigen. Das Spiel ist soweit. Ich komme mit Hast du dem das Fiat Auto? runter. Oh, da hat es ein Huhn. Beim Huhn sind wir noch nie gesehen. He? Das Das ganz Huhn? grosse. Ganz gross, der vor einer Glocke oben hockt. Ja genau, es schaut Richtung Berg rauf. Oder? Ja, genau, das Bule. Ja, voll. Ja, aber dort müssen wir auch mal noch springen. Mhm. Oh, Scheiße. Ich bin auf der falschen Seite. Sitte. Seite! Ganz vorne kannst du glaub durch. Ah, durch das Dings durch geht's. Diamond. Da kommt der verfistete Heli. Knallen. Shine bright. Der stockt da im Zeug umeinander. Hey, wie der fliegt. Ja, ist rückwärts. Er scheißt auf mich. Das war eine gute Idee. Oh, er hat keine Chance. Pilot gewechselt, glaube ich. Ja, das ist sicher. Dass der Heli nicht so schnell explodiert. Oh, Ja. es ist einer runtergefallen. Jetzt Ah, das ist, glaube ich, Heli fertig. tot. Ja. Schon wieder einer dort. Der kommt noch runter. Aha. Was das? Jetzt haben wir noch Bötli und so. Ja, der ist ausgestiegen. Der Ersche. Also nicht zwei. Oh, ich bin fast gestorben. Bist du weit am Weiterfahren mit dem Boot? Ja, ich schiesse noch ein bisschen auf den einen. Okay. Jetzt bin ich fast verreckt. Verreckt. Ja, dann fahre ich mal langsam weiter. Mhm. Das, Folge das mal. Bötli da, es kommt ein böses Boot, glaub. Ja, irgendwo. Ja, ist schon da. Ah, da. Schon tot. Ja. Ja, der, wie der schaut. Einen. Oh, das Hurenrennen da. Daytona Beach. Ja, ist auch noch schöner. Also wenn man wirklich noch nicht so oft gewesen das. Nein, sehr selten. Oh, da kommt der Bötli. Oh, Bettle. da wird es jetzt ein bisschen mühsam mit unseren Autos. Zum Glück ist eben. Wo kommt's denn? Das da vorne? Nee. Ist gar niemand drin. Feriengast. Ah, da ist auch ein Bötli, hä? Was macht denn das da? Ah, da hocken zwei. Gestrandet. Ja, Ja, haben sie uns geile nachgemacht. Sache. Die hat den gleichen Fehler gemacht, ja. Wollen nachmachen. Dumme Sache. Ja, wenn du aufs Boot kommst, glaube ich, besser jetzt. Okay. Wo ist denn der Punkt? Aber nicht aufs Land fahren. Fahrst du mit dem Auto? Ja, ich, als Backup, oder? Ich schau mal schnell, wo der ist. Oh. Wir haben Wo ein ist paar der Schanzen Samichlaus? unterwegs. Ah, da vorne. Ah, das ist bei deiner Lieblingsbrücke. Oh, bei der... Willkommen zu einem neuen Can You Beat This? Yes. Roddy Fox. Der Nick News Gaming hat mich schon Zeit von meinem Leben gekostet. Seine Idee. Mhm. Oh, da ist im Fall ein Pickup mit einem kleinen Anhänger, wo ein Notstromaggregat ist. Habt ihr das schon mal gesehen? Ah ja, voll. Ja. Das ist noch geil. Man muss Rennen machen mit dem. Mit Anhänger, gell? Das habe ich noch nie gesehen. Oh nein! Gott, verdammt nochmal! Ah, Ist ich bin ausgestiegen. Ich will aufstehen. Der kommt immer gerade hinten raus. Panisch steigt er ein. Ich bin sicher noch bis in den See rauffahren zum Trevor. Das wäre auch noch der Gipfel. Hört ihr auch ständig Sirenen? Nicht so laut. Ich höre grad nicht. Mir tönt da ständig irgendeine Sirene von irgendwoher. Lustige. Ja. Nicht mehr so echt gut transportieren. Hey, gelernt. Ah, da hinten. Wunderbar. Noch ein bisschen führen. Ui, Ist jetzt. fertig. Ja, ist schon Schon. fertig. Ah, schon fertig. Beast and. Sauber. Für so wenig Geld. Mhm. Fünfter Anlauf. Tja. Dann mache ich grad geil. Diamonds for Trevor. Welche von den 70er haben wir noch nicht gemacht? Ja, jene. Alle? Eine andere Waffe, Heli-Verfolgungsjagd, Verteidiger, wo aber ein Zweier ist, und eine andere Waffe 2. Ja, okay. Wenn wir etwas machen, also Rennen. Ein supergeiles, aber nicht das. Da habe ich alle schon, außer das in der Mitte. Und das macht ich gleich. Pipeline. Nein, Alles. ja, schon. Alles. Oh, Oh, links oben habe ich Einfach nicht. Und Sanchez. links unten auch nicht. Ja, ich auch. ich muss Sanchez? Aber Einfach Sanchez. links oben. Ja. Ah, Sanchez. Oh. Ein Töffel. Da muss ich euch enttäuschen, liebes Publikum. Aha, ja, sag etwas zu. Ich muss von hintersten Platz zuschauen. Ich habe nicht mehr so viel Druck. Auf der Leitung. Sind auch Scherzkeks mit der Übersetzung da? Hä? Auf Deutsch hat sie geheißen Diamonds are for Trevor und auf Englisch Diamonds for Trevor. Super. Das ist halt die Anspielung auf den James Bond. Wirklich? Ja, Diamonds are forever. Oh, Wow. da haben wir wieder mal einen Kenner unter uns. Hä? Hätte ich jetzt nicht gewusst. Ist auch wieder ein neuer James Bond in Planung. Das ist immer eine Planung. Ja, wahrscheinlich, ja. So, Das ist irgendwie auch neu, dass der Sanchez jetzt kannst die Farbe ändern. Gell? Dunkelt's mich. Ich nehme einen Bachbraun. Ich nehme Renngelb. Ein Renngelb. So. Offroad-Rennen für Geländemaschinen. Ist kein GTA, gell? Nein. Du solltest beim großen Orangensaftstand langsamer fahren. Ja. Ist Danke für gestanden. die Tipp. Mhm. Ah ja, danke für den Tipp. Brumm. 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 Oh, super Start, super Start. Weg, weg. So. Ah, schön, Ja, genau. Ist das so schnell? Gell, das ist Schwämmli machen. hure schnell. Scheiss aufholen. Sie ist Möwig gefriset. Der Mit dem andere. Männli, das spietet ihn ab. Ui. Schier. Oh, das ist ja recht. Oh, Heilige. Das ist ein weiter Diamond. Diamonds are forever. Das ist aber eine coole Strecke. Ja, Alle schon. Bienen Ganz, ganz heikel. ganz knapp. Gut, Oh, nein! Du selber schon. Mikrosekunde, nice. Eine Mikrosekunde. Eine Mikrosekunde bin ich Micro spät. Seconds. Genau, der Scheisspfosten nie gefahren. Wie nennst du mich? Scheisspfosten. Craig. Nein, der andere überholt mich wie nichts. Oh nein, das gibt's doch nicht, ey. Ich sterbe. Nein. Wäre gut, ist aber. Nein, und ich sterbe auch. Gell, Hey, das nein. hure das Zeug, das dort rumsteht, das ist Ja. echt unnötig. Aber das ist so mühsam, dass du so schnell stirbst mit dem huren Ja, Töff. bei dem Töff, das ist Zum wirklich... Teil musst du nur ein bisschen in eine Wand fahren und tot. Du leck, jetzt bin ich hure schnell wegen Jetzt weiss ich, wo es Einholen. hingeht. Schon. Leck, ich kann kaum steuern. dort. Und dann stirbst du einfach noch mehr. Ja. Gut, jetzt kommt Schuld die wieder natürliche Orange. Bremse. Oh, wo? Was war bei der Orange gewesen? Ich gebe jetzt extra Gas. Ja, ich auch. No risk, no fun. Richtig. Risky. Und ins Geländer rein, natürlich. Oh, schau jetzt. Spidu! Leck, das ist aber geil. Ei, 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 ei. Das ist aber ein verdammt hure geiles Rennen. Oh ja. Man hat ja gesagt, langsam. Ja, gell. Das ist ein Double. Sind ja Weißt du, wie viel extra fahren jetzt mit der verarscht. Bremse da oben? Ja. Stemmbögli. Oh nein. ganz Ja, nein. eng. Der Schulti hat voll so gerade ins Loch hinein. Ich stirb hinten dran. Nur Kuckuck bist du da unten. Salude! Hey, congratulations. Jetzt kommen wir gerade in den Sinn, ich wollte eigentlich Zeug zusammenzählen. Nein, so knapp, so knapp, so knapp. Yeah. Du bist ja kilometerweise hinter mir gewesen. Das war doch wirklich noch funny gewesen, hey. Very funny. Den müssen wir uns merken, he? Der Xanchitz. Ja gut. Hey, Schulti, trainierst Sicher. du? Bist ein Hurenkasten. Gefällt mir. Ja, So. Am Strand ja. vor hat so einen geilen Hinter den Spiegeln. Hinter den Spiegeln. Trainingsraum, aber das zeigen wir, glaube ich, nächstes Mal. Ja, ich würde auch sagen, jetzt gehen wir das Poulet suchen. Jo. Genau. Also, Also, tschüss zusammen. schauen. Ade zusammen.